Igitt seid ihr alle hässlich, das ist ja widerwärtig, guck doch immer an, widerwärtig, muss ich schon sagen. Na du kleine Meid, hab ich gestern einen Puff gesehen. Das kann gar nicht sein, Harry. Du bist eine kleine Hure, du läufst ja rum, ich hab's genau gesehen. Erzählt's mir doch, erzählt's mir doch. Glaubt ihr jetzt etwa diesem... Halt die Fresse, du Leute, Mann, erzähl nicht so, Mist. Ach komm schon, Harry. Halt's mal, du Spalte, guck dir mal an, da. Harry wird nicht frech, okay? Ich krieg gleich das Kotzen. Ha, we talkst du euch mit mir, du Leute, ich hau... Halt's mal!